Turn kitchen light on. Ich habe ein neues Videoformat starten und das heisst 2 Minuten Donnerstag. Es geht darum, dass man einen kleinen Einblick in unser Leben zeigt und gerade was uns beschäftigt. Und im Moment beschäftigt uns auch unter anderem sehr fest unser Büro. Das da ist der Valeria. Und meins zeige ich nachher auch. Und ins neue Büro kann ich euch auch schon den ersten Einblick geben. Was gibt's noch? Ah ja, das da hinten. Wo ist es? Da! Das da könnt ihr gewinnen auf dem Blog. Ihr müsst auf lidlcity.ch vorbeischauen. Und mit ein bisschen Glück gehört es euch. Und jetzt zeige ich euch mein provisorisches Büro im Keller. So, da ist es. Ich muss sagen, ich habe wirklich viel zu viele Elektronik-Sachen. Mein Platz mit meinem Mikrofon. So, jetzt geht's ins neue Büro. Ja, da haben wir den ganzen Boden rausgeschwänzt und das wird jetzt also unser neues Büro. Die Valeria geht in die Ecke und ich werde da in mein Büro einrichten. Ja, wir haben uns für einen rustikalen Boden entschieden. Er hat unterschiedliche Breiten und Dicken. Und ja, mein Papi hat da reingelegt, hat das sensationell gemacht, aber er hat, glaub, noch nie so einen komplizierten Parkett gehabt, wie wir uns ausgesucht haben. An dieser Stelle danke vielmals. Ja, da wollen wir noch ein Gereizchen machen und die ganze Decke wird noch weiß gestrichen. Und da freuen wir uns mega darauf, bis endlich alles fertig ist und wir hier oben als Lidl City einziehen können. Ja, das ist schon für den kleinen Einblick in unser neues Büro. Wir haben da wirklich gross geplant. Wir wollen, dass es uns Spass macht, da drinnen zu arbeiten. Und wenn ihr ein bisschen dabei bleiben wollt, was wir alles noch umbauen, dann tönt uns nicht vergessen, abonnieren, tönt irgendwie beim Glöckli das Häkchen rein, dass ihr auch wirklich alles mitbekommt, wenn wir etwas postet. Und ja, wenn ihr liket oder sharet, das freut uns unglaublich. Bis zum nächsten Donnerstag.